Patsch. Du hast mir ein Bein gestellt. Hab ich nicht. Hast du doch. Hab ich nicht. Hast du doch. Nicht. Doch. Ach, ja? Ja. Und was willst du Shorty. Jetzt machen, du Zwerg? Was ist hier los, Shorty? Au, er ist mir auf den Schwanz getreten, mit voller Absicht. Wer, hä? Na, er. Meinst du den, dem du ein Bein gestellt hast? Ja, genau. Nein, ich habe ihm kein Bein gestellt. Shorty, mir kannst du nichts vormachen. Sag mir die Wahrheit. Also schön, ich hab ihm ein Bein gestellt. Und was sagt man da? Es tut mir leid. Ach, ist schon gut. Shorty hat eigentlich ein gutes Herz. Er ist nur manchmal etwas wild. Alles in Ordnung? Kein bleibender Schaden? Nein, nichts weiter passiert. Schön. Ich heiße Bronn. Und wie heißt du? Littlefoot. Ist das wahr? Merkwürdig. Als ich jung war, nannte man mich auch Littlefoot. Wirklich? Ein komischer Zufall. Littlefoot! Hier bin ich, Großvater. Deine Großmutter und ich, wir haben dich schon gesucht, weißt du? Hör zu, wir, Bronn? Papa Langhals. Littlefoot. Das ist dein Vater. Littlefoot, ich, Littlefoot! Warte, komm doch zurück! Hey, pass doch auf, wo du hintrittst. Was ist denn los mit ihm? Na, das ist ja ein Spring ins Feld. Littlefoot? Littlefoot, ich muss mit dir reden. Wo warst du die ganze Zeit? Wo warst du? Ach, Littlefoot. Deine Mutter und ich wussten, dass wir ein Junges erwarteten. Wir wollten dich an einem sicheren Ort großziehen. Noch bevor du ein Ei warst, bin ich losgezogen, um eine neue Heimat für uns zu suchen. Ich meine, für uns alle. Als ich zurückkam, hatte das Erdrütteln alles verändert. Es dauerte lange, bis ich den Ort fand, an dem unser Nest stand. Aber alles, was von ihm übrig war, war ein tiefer Spalt in der Erde. Als ich mich auf die Suche nach deiner Mutter und dem Kleinen, also dir, machte, ging die große, helle Scheibe sehr oft auf und wieder unter. Aber ich konnte euch nirgends finden. Endlich traf ich dann jemanden, der mir von deiner Mutter und dem Schafzahn erzählte. Aber von dir hat er nichts gesagt, also habe ich weitergesucht. Und dann eines Tages traf ich eine Gruppe junger Langhälse, die in der Wüste umherirrten und die keinen hatten, der sie beschützte. Zuerst dachte ich, du wärst einer von ihnen. Aber meine Hoffnung wurde enttäuscht. Schon bald hatte ich ihr Vertrauen gewonnen. Und so blieb ich bei ihnen und beschützte sie. Bald schlossen sich uns noch andere Dinos an. Und dann noch welche. Und wieder welche. Und mit der Zeit wurden wir eine große Herde. Du meinst, du bist der Anführer einer richtigen Herde? Ja, das kann man so sagen. Wahnsinn! Das ist ja nicht zu fassen. Du bist ja zu einem richtigen jungen Langhals herangewachsen. So wie ich es mir immer gewünscht habe. Deine Mutter wäre stolz auf dich. Sie wäre auch stolz auf dich.